Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. In diesem Video häkeln wir diese süßen Monsterwürmchen. Die sind wirklich auch einfach gemacht. Wir fangen jetzt mit dem Kopf an. Da häkeln wir auch nur 13 Runden. Der Mund ist auch super einfach, der Körper auch. Bei den Augen zeige ich euch auch, wie das geht natürlich. Ist auch schnell gemacht, nur das Rannähen dauert einen kleinen Moment. Aber da könnt ihr auch fertige Sicherheitsaugen benutzen, wenn ihr möchtet. Und dann fangen wir direkt an. Jetzt werde ich einen machen in diesen Farben. Damit mache ich jetzt den Kopf und mit dem möchte ich die Haare und den Körper gleich machen. Und wir machen das jetzt Schritt für Schritt. Ihr könnt dann gleich mithäkeln. Ich häkel den Kopf jetzt mit einer 3 mm Häkelnadel. Wir fangen an mit einem magischen Ring. Dafür legen wir uns die Wolle zweimal um die 2 Finger. Gehen dann hier vorne rein, holen den hinteren Faden raus, holen den Faden und ziehen durch die Schlaufe durch. Somit haben wir den magischen Ring erstellt. Wir halten das hier unten fest und werden jetzt 8 feste Maschen in diesen magischen Ring reinhäkeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Jetzt können wir das kurze Stück hier zuziehen und fangen direkt hier vorne jetzt wieder an. Das heißt, wir gehen hier in die erste rein, holen den Faden da durch und häkeln eine feste Masche. Dann gehen wir in dieselbe Masche nochmal rein und machen eine zweite feste Masche. Das machen wir jetzt die ganze Runde entlang, immer 2 feste Maschen in eine Masche, so dass wir von 8 auf 16 verdoppeln. 5 und 6 in einer Masche, 7 und 8, 9 und 10, 11 und 12, 13 und 14 und in die letzte 15 und 16. Jetzt haben wir die zweite Runde fertig. Wir fangen jetzt in der dritten Runde an. Dafür mache ich mir einen Maschenmarkierer hier ran. So weiß ich, wann die Runde endet. Und in Runde 3 werden wir jede zweite Masche verdoppeln, also in die nächste nur eine feste Masche und in die nächste danach 2 feste Maschen. Und das die ganze dritte Runde im Wechsel. Eine feste Masche und 2 feste Maschen. Am Ende der dritten Runde angekommen. Maschenmarkierer kann nach oben. Jetzt sind wir in Runde 4 und wir werden hier dasselbe machen. Also in die nächste nur eine feste Masche und in die nächste danach wieder 2 feste Maschen. Also wir verdoppeln jede zweite Masche wieder. Am Ende der vierten Reihe angekommen, Maschenmarkierer wieder nach oben. Und damit sich das jetzt schließt, werden wir eine Runde mit Abnahmen zwischendurch machen. Also wir sind jetzt in Reihe 5 und werden jede vierte und fünfte abnehmen. Das heißt, in die nächsten 3 machen wir erstmal nur ganz normal eine feste Masche.
1, 2 und 3 und von der 4. und von der 5. Masche nehmen wir uns jeweils eine Schlaufe, ziehen einmal den Faden hier durch und dann machen wir die feste Masche. Dann wieder in die nächsten 3 eine ganz normale Masche, also feste Masche, und bei der 4. und bei der 5. durch eine Schlaufe und dann die feste Masche. Und das machen wir auch die ganze Runde entlang. Jede 4. und 5. einmal gemeinsam abnehmen. Wenn ihr am Ende der Reihe Maschen übrig habt, einfach ganz normal eine feste Masche machen. Dann sind wir am Ende der 5. Reihe schon angekommen. Maschenmarkierer nach oben und jetzt sind wir in Reihe 6 und wir werden hier in dieser Runde nur feste Maschen häkeln, also nur eine feste Masche pro Masche und das einmal bis zum Maschenmarkierer. In Runde 7 angekommen. Jetzt wölbt sich das sehr langsam. Jetzt werde ich diese Seite, die nachher außen ist, schon mal so ein bisschen umstülpen. Den inneren Faden kann ich ein bisschen kürzer schneiden, damit er mich nicht stört. Und jetzt werden wir in Reihe 7 wieder Abnahmen machen. Und zwar jede 3. und 4. Das heißt in die nächsten beiden jeweils nur eine feste Masche. Und von der 3. und von der 4. wieder jeweils durch eine Schlaufe durch, Faden durchziehen und dann die feste Masche. Und dann wieder die nächsten beiden normal. Und von der 3. und von der 4. wieder jeweils eine Masche und durchziehen. Das machen wir jetzt wieder bis zum Ende der Reihe. Am Ende der 7. Reihe angekommen. So sieht es jetzt aus. Nachher wird das so platt gedrückt, damit das unser Kopf wird. Jetzt sind wir in Reihe 8 angekommen. Und Reihe 8, 9 und 10 sind identisch. Das spule ich dann gleich natürlich schnell. Also wir fangen an, erstmal diese 8. Runde auch mit festen Maschen zu häkeln. Also keine Abnahme, keine Zunahme, einfach nur eine feste Masche in jede Masche bis zum Maschenmarkierer und das gleiche in Reihe 9 und 10. Und dann machen wir gemeinsam in Reihe 11 wieder weiter. Wir haben jetzt die letzten 3 Reihen mit festen Maschen gehäkelt. Jetzt haben wir nur noch 3 Reihen mit Abnahmen, dann wäre der Kopf fertig. Aber wenn ihr möchtet, könnt ihr jetzt vorspulen und die anderen Sachen erstmal vorbereiten, die Augen und den Mund und die Haare zum Beispiel, damit ihr das nachher hier drinnen vernähen könnt, also von außen, so dass alles andere nachher drinnen verschwindet. Und das hatte ich bei dem hier auch gemacht und ansonsten würde das so aussehen, wenn ihr jetzt den Kopf fertig häkelt und erst nachher die Sachen ranmacht. Das ist jetzt euch überlassen, aber ihr könnt euch ja merken, dass jetzt noch 3 Reihen übrig sind mit Abnahmen. Also wir sind jetzt in Reihe 11. Entweder ihr macht jetzt den Kopf fertig und näht das nachher drauf oder ihr häkelt erstmal die anderen Sachen fertig und dann zum Schluss die letzten 3 Reihen. Also wir sind jetzt in Reihe 11. Wir haben jetzt noch 3 Reihen mit Abnahmen. Und in Reihe 11 werden wir jede 4. und 5. Masche abnehmen. Also in die nächsten 3
Wieder nur eine feste Masche. 1, 2 und 3. Und von der 4. und von der 5. Masche wieder eine Schlaufe und das bis zum Ende der Reihe. Jede 4. und 5. abnehmen. Am Ende der Reihe sind noch 2 Maschen übrig. Da machen wir ganz normal feste Maschen rein. Und dann haben wir gleich noch 2 Reihen. Also wir sind jetzt am Ende der 11. Reihe angekommen. Wir beginnen in Reihe 12 und hier werden wir jede 3. und die 4. abnehmen. In die nächsten beiden nur eine feste Masche. Und in die 3. und in die 4. in eine Schlaufe und gemeinsam abnehmen. Und das auch die ganze Runde entlang. Und wir haben hier auch wieder 2 Maschen übrig. Da mache ich ganz normal feste Maschen rein. Dann Maschenmarkierer noch ein letztes Mal nach oben. Und jetzt werden wir in der letzten Runde immer also die nächste und die übernächste gemeinsam abnehmen. Direkt in die nächste und übernächste und abnehmen. Und dann direkt weiter von der nächsten und übernächsten eine Schlaufe nehmen und gemeinsam abnehmen. So, wir sind jetzt mit dem Kopf fertig. Wir werden das jetzt in Form bringen. Ich schneide den Faden erstmal ab, ziehe es einmal raus und jetzt einfach so in den Kopf bringen. Sieht aus wie ein Ballon jetzt ein bisschen. So. Ihr könnt euch selber aussuchen, welche Seite ihr platt drückt und ihr dann nachher benutzen möchtet. Ich denke, ich werde hier nachher jetzt die Augen und den Mund dran machen. So sieht es jetzt aus. Wir fangen jetzt mit dem Mund an. Der ist wirklich super einfach. Dafür legen wir uns die Wolle auf die Häkelnadel. Ihr könnt natürlich die Farbe benutzen, die ihr möchtet. Und dann ziehen wir einmal nur durch und häkeln erstmal 25 Luftmaschen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 und 25. Jetzt haben wir eine Luftmaschenkette mit 25 gehäkelt und jetzt werden wir einfach direkt in die nächste rein und eine feste Masche häkeln. Und das machen wir jetzt diese ganze Reihe auch entlang. Nur feste Maschen, bis wir wieder am Ende bzw. am Anfang angekommen sind. Und dann erzähle ich die nächsten Schritte weiter. Das ist wirklich einfach und wiederholt sich. Und dann spule ich das gleich auch schneller.
Wir haben jetzt die zweite Reihe mit den festen Maschen auch fertig gehäkelt und jetzt werden wir nur noch 3 reinhäkeln. Das ist der Mund gleich, aber am Ende jeder Reihe, ab jetzt, machen wir eine Wendeluftmasche, damit das schön ordentlich wird und sich nicht verzieht. Und jetzt sind wir so gesehen schon in der 3. Reihe und machen hier auch jetzt nur feste Maschen, eine in jede Masche. Und am Ende der nächsten Reihen auch immer eine Wendeluftmasche am Ende der Reihe machen. Also wir sind jetzt in Reihe 3 und 4 und 5 werden wir auch genau gleich machen. Dann nähen wir nur noch unseren Mund in die richtige Form und sind dann gleich schon damit fertig. Wir haben jetzt hier bis zur 5. Reihe mit den Maschen gehäkelt und jetzt schneiden wir den Faden ab. Ich schneide den jetzt ein bisschen länger ab, weil wir damit jetzt vernähen. Dann ziehen wir das erstmal hier raus und machen jetzt das lange Stück auf eine Vernähnadel. So. Da nehme ich mir das, klappe das einmal um von der länglichen Seite und fange erstmal an, Masche zu Masche einmal durchzugehen. Ich zeige euch das vom Nahen ein bisschen. Also von der einen Seite in die Masche und von der anderen Seite. Und das einmal hier diese Reihe einfach nur entlang. So. Und das machen wir jetzt einmal bis zum Ende und am Ende verbinden wir auch beide Enden. Und dann ist unser Mund auch schon fertig, beziehungsweise unsere Lippen. Wir sind jetzt am Ende angekommen. Hier mache ich jetzt die letzte Masche. So, dann haben wir das schön ordentlich einmal geschlossen. Und jetzt werden wir das einmal so gemeinsam verbinden. Dafür drücke ich mir das jetzt noch ein bisschen platt. Und so mache ich das jetzt. Wir können das gleich noch ein bisschen in Form bringen. Jetzt erstmal, dass beide Seiten, beide Enden einmal verbunden sind. So, das reicht auch schon. Dann verknote ich die beiden nochmal. Den kürzeren Faden schneide ich einmal weg. Und mit dem langen Faden können wir dann gleich das an den Kopf rannähen. So sieht es dann aus. Das sind dann gleich die Lippen. Dann machen wir jetzt einmal noch die Augen. Die Augen sind super einfach. Dafür nehme ich jetzt auch so eine helle Farbe
Und das häkel ich mit einer 2 mm Häkelnadel, damit das feiner ist. Wir fangen einfach an mit einem magischen Ring. Zweimal um die 2 Finger, gehen hier vorne durch, holen den hinteren Faden raus und den Faden einmal durch die Schlaufe hier durch. Und jetzt werden wir in diesem magischen Ring einfach nur 6 feste Maschen machen. 1, 2, 3, 4, 5 und 6. Das kurze Stück hier ziehen wir fest und verbinden das mit der ersten Masche einmal. So sieht es aus. Und wir gehen hier vorne in diese erste Masche einmal rein, holen den Faden, ziehen einmal durch und verbinden mit einer Kettmasche. Somit ist das erste Auge auch schon fertig, beziehungsweise das Schwarze drinne fehlt noch. Und das zeige ich euch auch gleich. Das verknoten wir einmal. Hier kann auch wieder eine Seite ab. Um euch das einmal zu zeigen, ich werde das gleich anders machen, aber wie ich die anderen beiden gemacht habe, zeige ich euch. Also erstmal ein Stück Faden abschneiden. Ich habe jetzt hier dunkelblau, ist aber nicht so schlimm. Dann mache ich einfach 3 Knoten übereinander. Dann mache ich mir beide Enden auf die Vernähnadel und ziehe das gleich hier durch das Auge einmal durch. Auf der Vernähnadel mit den Knoten hier vorne, dann ziehe ich das hier durch. Der Knoten bleibt dann auf dieser Seite und von hinten werde ich das auch zweimal verknoten. So habe ich das bei den anderen beiden gemacht. Die Fäden dann abschneiden oder vernähen und so sieht das denn aus. Also bei denen habe ich das so gemacht. Aber jetzt werde ich hier von meinen Sicherheitsaugen die kleinsten nehmen. Und werde das hier durchstecken. Und diesmal werde ich meine Augen so machen. Dann kommt das hier nachher drauf. Ich finde, das sieht auch ein bisschen ordentlicher aus. Ihr könnt natürlich selber entscheiden, wie ihr das jetzt hier hinten macht. Also ob ihr das jetzt schon verschließt und dann mit dem Feuerzeug zum Beispiel kleiner macht und dann aufpassen, nicht verbrennen. Ihr könnt das auch natürlich direkt durch den Kopf machen, dann ist das verbunden und auch in der Innenseite verschwinden lassen. Das ist jetzt einmal euch überlassen. Ich werde jetzt schon mal am Köpfchen hier die Sachen rannähen. Danach machen wir nur noch die Haare und den Körper und dann sind wir gleich fertig. Für diese Haare brauchen wir jetzt erstmal 10 solcher Fäden, die sind ungefähr 25 cm lang. Die legen wir uns erstmal hier hin. Wir schneiden das sowieso, die müssen jetzt nicht ganz genau gleich lang sein, so dass wir jetzt erstmal gleich eine Mitte haben. Ungefähr. Das sind jetzt die Haare. Beziehungsweise das ist auch die eine Haarseite, also das eine geflochtene. So, jetzt haben wir hier 10 Stück. Den 11. nehme ich mir, lege das hier einmal drauf und mache hier jetzt 2 Knoten rein. Und mit diesen beiden, wo ich jetzt einen Knoten gemacht habe, da mache ich das an den Kopf fest. So lege ich mir das jetzt hin. Wenn ihr habt, könnt ihr natürlich hier jetzt irgendwas Schweres drauf tun
oder euch Hilfe holen beim Halten. Das teile ich mir jetzt in 3 dicke Strähnen und werde es jetzt einmal flechten. Dann braucht ihr nur noch ein kleines Stück Faden gleich, damit wir das unten festmachen können. Und auch die Länge ist euch überlassen. Ich mache das jetzt so. Dann nehme ich mir hier wieder meinen Faden und verknote das. So. Einmal schön fest. Und das ist schon die eine Seite unserer Haare. Jetzt werden wir hier vorne noch einmal das Stückchen abschneiden. So sieht es dann aus. Und das kommt gleich hier an unser Köpfchen dran. Und dann sieht es gleich viel, viel süßer aus, finde ich. Das macht so viel her. Das machen wir jetzt noch einmal. So sieht unser Monsterwürmchen bis jetzt aus. Das ist wirklich einfach und Schritt für Schritt schnell gemacht. Jetzt haben wir auch nur noch den Körper. Das erzähle ich euch nur ganz kurz und spule das dann schneller. Und ich freue mich schon nachher auf eure Varianten, auf eure Farben. Da kann man wirklich so viel noch draus machen. Dann fangen wir jetzt mit dem Körper an. Ihr könnt euch natürlich die Farbe nehmen, die ihr möchtet. Ich mache das jetzt in der Kopffarbe. Dafür fangen wir jetzt ganz normal an. Wir nehmen uns die Wolle, tun es auf die Häkelnadel, drehen es einmal, ziehen einmal durch. Jetzt häkele ich übrigens wieder mit einer 3 mm Häkelnadel. Und jetzt machen wir erstmal eine Luftmaschenkette mit 40 Luftmaschen. 3, 4, 5, 6. Jetzt haben wir eine Luftmaschenkette mit 40 Luftmaschen gehäkelt. Jetzt werden wir hier vorne einmalig die nächsten 3 Maschen überspringen. Also wir holen den Faden auf die Häkelnadel, überspringen die nächsten 3 Maschen, gehen in die 4. rein, holen den Faden von hinten nach vorne raus, holen den Faden durch die ersten beiden Schlaufen, holen den Faden durch die anderen beiden Schlaufen. Das ist unser Stäbchen. Wir arbeiten jetzt am Körper nur mit Stäbchen. Und in dieselbe Masche machen wir jetzt noch 3 weitere Stäbchen, so dass wir in jeder Masche dann 4 Stäbchen haben. Wir werden jetzt auch nichts mehr überspringen. Das war jetzt in ein und dieselbe Masche, 4 Stäbchen. Jetzt machen wir weiter und zwar ganz normal in die nächste Masche rein. Die sind auch nah beieinander, also keine überspringen. Und das wird sich dann gleich von alleine drehen. Das machen wir jetzt die ganze Luftmaschenkette entlang, bis wir am Ende angekommen sind. Immer 4 Stäbchen in jede Masche. Das spule ich jetzt schneller und dann befestigen wir das gleich mit dem Kopf zusammen und sind dann fertig mit unseren neuen süßen Würmchen. Ich habe jetzt die letzte Masche auch fertig gehäkelt, schneide jetzt meinen Faden einmal ab. Wir ziehen es raus. Die beiden Endstücke verknote ich schon mal.
und drehe mir das jetzt noch alles ordentlich ein. Ihr könnt das ein bisschen locker oder fest drehen. Ich mag das immer ein bisschen fester. So. Und jetzt ist auch das euch überlassen, wie ihr das ranmachen möchtet. Ihr könnt es ran knoten an den beiden Fäden, ihr könnt es ran nähen. Das ist jetzt einmal euch überlassen. Und ich werde das einmal ran knoten. Und so sieht jetzt unser fertiges Würmchen aus. Ich finde die mega witzig, absolut ein Hingucker. Ich habe euch Facebook, TikTok und Instagram unter dem Video verlinkt. Da könnt ihr mir gerne eure Bilder schicken. Mich würde es natürlich sehr interessieren, wie eure aussehen. So sehen jetzt hier unsere aus. Mit den Haaren finde ich das halt viel, viel schöner. Und einfach sind die natürlich auch lustig, aber die Haare gehen halt wirklich super schnell und machen so viel aus, finde ich. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Mitmachen, beim Mithäkeln. Dann sehen wir uns die Tage auch schon bei einem neuen Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und teilt das Video gerne mit Freunden und Bekannten. Dann sehen wir uns die Tage auch schon bei einem neuen Video. Bis dahin.